Hey Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Die Discovery Tour kommt heute raus und dank der Mentors Guild und Ubisoft konnte ich das Ganze schon spielen und auch durchspielen und gebe euch heute eine spoilerfreie Review. Denn das ist wirklich für mich das beste kostenlose Update, was Valhalla jemals bekommen hat. Dementsprechend lohnt es sich dran zu bleiben. Ihr seht also, auf meinem Kanal bekommt ihr die geballte Ladung Assassin's Creed Lore, News und Guides. Dementsprechend würde ich mich... Ihr seid wieder hier, ich weiß es, über ein Abo freuen. Viele gucken meine Videos, dementsprechend lasst gerne ein Abo da. Aber jetzt fangen wir erstmal an. Die Discovery Tour wird es heute für alle Besitzer des Hauptspiels Valhalla kostenlos dazugeben. Ihr müsst nichts mehr bezahlen. Es wird aber auch für die Personen, die kein Valhalla spielen und nur mal in die Wikingerwelt reinschauen wollen, eine Expansion geben. Und die kostet 20 Euro. Die wird jetzt zu Beginn für den PC verfügbar sein. Für die Konsolen erst im Jahre 2022. Jetzt wird es ein bisschen kompliziert, denn alle Konsolenspieler und PC-Spieler, die Valhalla haben, werden heute ab 14 Uhr das Ganze spielen können. Und für die Leute, die sich die Discovery Tour für den PC so gekauft haben, können auf Ubisoft Connect heute schon um 11 Uhr loslegen und bei Epic Games das Ganze um 17 Uhr starten. Genau, das sind die Release-Termine. Doch was bietet uns die Discovery Tour eigentlich? Naja, wir haben 4 Welten, in denen wir eine Geschichte erleben. In Norwegen, England und Jotunheim und Asgard verfolgen wir die Geschichte von 4 Personen. Zum einen Thorstein, das ist ein Händler, dann seine Frau Gunhilda, das ist eine Schneiderin, Alfred natürlich, den kennt man aus dem Hauptspiel, das ist der König von Südengland, und Elric, das ist ein Mönch, den haben wir ja auch schon bei der Ubi Forward gesehen. Und diese 4 Protagonisten sind in diesen 4 Welten unterwegs und können im Grunde auch frei herumlaufen, das ist kein Problem, aber es gibt 8 Quests, die, ich würde euch empfehlen, ihr wirklich so in der Reihenfolge macht, wie sie angegeben sind. Die sind nämlich alle nummeriert, wie man hier sehen kann, und die erzählen eine Geschichte. Es sind natürlich 4 Charaktere, aber die erzählen alle eine Geschichte, die am Ende ein sehr interessantes Ende hat. Diese Geschichte, Freunde, ist eine wirklich schöne Geschichte und in weiten Teilen auch besser als die Hauptgeschichte von Assassin's Creed Valhalla. In 8 Kapiteln werdet ihr ungefähr 4 bis 6 Stunden unterwegs sein. Jedes Kapitel geht ungefähr 30 bis 45 Minuten, je nachdem, wie viel Zeit ihr euch lasst. Und ich finde, diese Geschichte hat so viel gezeigt. Ich kriege jetzt Lust, Boote zu bauen, ich möchte nach Norwegen und ich habe mich wirklich wie ein Wikinger gefühlt. Die Reise dahin war sehr schwer, das hat man mitbekommen, man konnte es nachempfinden, sei es jetzt zum Beispiel durch eine stürmische Fahrt im Wasser an der Küste von Norwegen, wo man Wettersequenzen gesehen hat, die man noch nicht mal im Hauptspiel gesehen hat, und wo ich mich gefragt habe, hey, wieso haben wir das nicht genauso gehabt in den ersten Stunden von Assassin's Creed Valhalla? Man muss aber auch sagen, was ich festgestellt habe, mir persönlich haben die Teile in Norwegen beziehungsweise die Teile, die mit Thorstein zu tun hatten, mehr gefallen als die 3 Kapitel, die wir mit Alfred und dem Mönch Elric hatten. Da hatte ich nicht so ein hohes Interesse dran tatsächlich. Aber ich hatte es wirklich nachempfunden und da habe ich nicht verstanden, wieso das nicht Valhalla geschafft hat. Klar, wir haben natürlich jetzt in dieser Geschichte keine Isu und keine Assassinen, die wir ja im Hauptspiel eigentlich auch nicht hatten. Ja, das war einfach eine kürzere Geschichte, aber ich fand, Ubisoft, ihr habt hier mit der Geschichte alles richtig gemacht. Ich bin wirklich zufrieden und das Ende ist auch geschlossen offen, würde ich es jetzt mal nennen, und von daher guter Pluspunkt. Dazu gab es in dieser Geschichte eine Menge Andeutungen auf das 3. DLC, also zumindest könnte man das meinen. Ja, denn ich denke, Ragnarok wird da eine wichtige Rolle spielen, ja, mit Muspelheim und Surd und so weiter. Und das möchte ich euch aber jetzt nicht erzählen, sondern das werden wir uns mal gemeinsam angucken im Stream, beziehungsweise dann in meiner spoilervollen Review. Also Freunde, die Glocke und den Abo-Knopf drücken, dann verpasst ihr das nicht, wenn ich euch davon berichte. Von der Performance her läuft dieses Spiel sehr, sehr gut. Ich habe eine Testversion natürlich bekommen, das heißt, sie war noch nicht 100% fertig anscheinend. Ich hatte 3 Abstürze in der gesamten Spielzeit, was ja eher nicht so schön ist. Allerdings bin ich dann noch mit der Performance zufrieden. Sie lief sehr flüssig. Ich habe sogar in 2K aufgenommen das Ganze, wie man hier sehen kann, und bin da, ja, was die Performance angeht, sehr zufrieden. Besser als im Hauptspiel. Natürlich hat man keine Gegner, das ist auch klar. Und hier haben wir von der Mechanik her mehrere Dinge, die neu sind. Wir haben zum Beispiel 2 Marker. Einmal gelbe Marker, die für die Geschichte verantwortlich sind. Das heißt, wenn ihr da rangeht, dann seht ihr zum Beispiel etwas zu den Waffen oder zu, I don't know, zu der Bevölkerung, zu Schiffen oder ähnliches. Und die blauen Marker, das sind dann Kommentare der Entwickler. Ja, die, was ich ganz geil finde, von der Synchronstimme von Sean Hastings gesprochen werden. Das heißt also, Sean spricht im Grunde diese Dinge ein und er hat ja eine sehr ruhige, schöne Stimme. Und das für mich
waren die interessanteren Punkte, die interessanteren Marker. Die Geschichte von Norwing war natürlich auch sehr interessant. Ich fand aber tatsächlich, mir hat es sehr viel Spaß gemacht zu gucken, wie dieses Spiel entwickelt wurde, wie viel Aufwand eigentlich da drin steckt. Ich meine, diese Soundplatten oder wie viele Fotos sie machen müssen, um eine Kirchenwand zu rekonstruieren. Das ist einfach mindblowing, wirklich. Und da nochmal großen Respekt an das Team von Assassin's Creed Valhalla, weil unabhängig von der Kritik, da steckt trotzdem viel Arbeit drin. Das muss man einfach sagen. Ja, und das muss man dann auch natürlich, ja, wie sagt man, da muss man Props rausgeben. Und insgesamt gibt es dort 25 Behind-the-Scenes-Marker und über 150 gelbe Marker, wo man eine Menge von der Welt aus England und Norwegen lernen kann. Dazu wird es 7 Rewards geben. In meiner Testphase hatten wir diese Option nicht. Das heißt also, die werden wir auch erst zum Release bekommen. Es gibt aber 7 Stück insgesamt. Andy Reloads und Pedder haben da ja auch schon einiges geleakt, beziehungsweise herausgefunden in den Dateien. Und hier auf einem Bild sieht man ja auch, dass das Ganze 7 Stück sind. Und Twitter, beziehungsweise Assassin's Creed hat das Ganze ja auf Twitter auch schon geteilt, was wir da alles bekommen werden. Ein Schwert, ein Reittier, ein Schiffsset und ein Siedlungspaket. Also quasi ein klassisches Shop-Set. Und dann haben wir natürlich noch die Charaktere, die ihr schon gesehen habt in diesem Twitter-Beitrag von Assassin's Creed. Und zwar 24 Charaktere sind spielbar. Um nur einige zu nennen, natürlich Layla, der junge Sigurd, Eivor als weibliche Person, Eivor als männliche Person, Gunhilda natürlich. Und die kann man alle außerhalb der Quests spielen. In den Quests, wenn man sie startet, kann man keine neuen Charaktere spielen, aber du kannst zum Beispiel dann in der freien Welt herumlaufen und kannst dann als, Basim rumlaufen, wenn du Bock hast, kannst dort die Marker erkunden. Aber die Quests, die machst du natürlich dann als Alfred, Gunhilda, Thorstein oder Elric. Und es ist ganz cool, weil du musst hier die Charaktere freischalten, so ein bisschen in Tekken-Manier. Das heißt also, du musst das Ganze, du musst Marker einsammeln, hast da quasi eine Motivation in Anführungsstrichen. Persönlich habe ich jetzt mal kurz reingeschaut in diese verschiedenen Charaktere, die lasse ich ja gerade im Hintergrund laufen. Haben schöne Charaktere, schöne Designs, auch mal zu sehen, wie die sich bewegen, wenn man sie selbst spielt, ist ganz cool. Und ich glaube, man kann da auch schöne Thumbnails machen für die Zukunft, um ehrlich zu sein, für die Videos. Aber unabhängig davon, muss man am Ende alle Marker einsammeln, um die letzten Charaktere freizuschalten und dann kann man damit außerhalb der Quests rumlaufen. Um das Ganze zusammenzufassen, ich finde, die Discovery Tour lohnt sich für jeden, der das Hauptspiel hat. Jeder von euch, der das Hauptspiel hat, sollte nochmal reingucken. Ich finde, storytechnisch hat es mich extrem überrascht. Am Ende des Tages, auch ein wenig berührt sogar. Und das innerhalb von 4 bis 5, 6 Stunden mit Charakteren, die man in so kurzer Zeit kennenlernt. Und was macht Valhalla? Ja, genau das Gegenteil. Ja, ist alles gestreckt. Es gibt Gebiete, die man nicht machen muss für die Story, die unrelevant sind, die das Ganze aufschwemmen. Und das ist schade. Und da frage ich mich, wieso das Ubisoft nicht so gemacht hat wie hier in der Discovery Tour. Denn das ist so geil. Es ist so geil in der Discovery Tour, einfach die Story zu verfolgen, gerade mit Thorstein und dann sein Business aufzubauen. Ja, das macht einfach unglaublich Spaß. Von daher storytechnisch bin ich unglaublich überwältigt. Gameplay, Mechanik, Technik, technisch finde ich es auch gut, vor allem, dass Sean, also diese Grundstimme von Sean, das Ganze vertont, dass man nochmal einen stärkeren Einblick bekommt in die Spielewelt. Die Rewards, ja gut, die sind eigentlich egal, um ehrlich zu sein, weil die sind ganz okay. Aber das Learning, was man hat, ne, das, was man lernen kann, das ist unglaublich und wie viel Arbeit da reingesteckt wurde, ist einfach unglaublich. Also für mich eine klare Empfehlung, das mal zu zocken. Eine 10 von 10 würde ich dem Ganzen geben, weil man hat wirklich mehrere Aspekte, die einem einen Mehrwert bieten, ja, geschichtlich, historisch, gameplay-technisch. Mehr gibt es nicht zu sagen, Freunde. Ich bedanke mich für euch. Wenn es euch gefallen hat, diese Review, lasst mir doch mal einen Dränger-Daumen nach oben da. Und sonst, wenn ihr eh schon abonniert habt, dann auch die Glocke abonnieren, Freunde. Da kommt auf jeden Fall noch einiges. Die spoilervolle Review kommt dazu natürlich auch noch. In 2, 3 Tagen müsste das online sein. Dementsprechend, ja, jetzt die Glocke aktivieren. Aber habt ihr schon, ne? Ja, Eivor, die haben schon die Glocke aktiviert. Was? Höre ich da die Glocke? Nice. Jetzt heißt es für euch abwarten und Met trinken. Auf dass wir uns im nächsten Video wiedersehen. Bis dahin, euer Eivor.